Und schon ist Just Dance 2021 wieder da. Und eigentlich hatte ich nicht geplant, den nächsten Part schon wieder so schnell rauszubringen. Aber es ist mir was aufgefallen. Und zwar gibt es jetzt an Silvester wieder ein kleines neues Event, das, weiß ich nicht, ob es jetzt wirklich mit Season 1 zu tun hat von Just Dance. Ich glaube, es ist einfach ein separates Event. Und zwar werden neue Songs freigeschalten und zum Beispiel auch ein freier Song, den für all diejenigen, die jetzt eben Just Dance Unlimited nicht abgeschlossen haben, die können den Song aber dann trotzdem tanzen. Und das gucken wir uns jetzt mal ein bisschen genauer an. Frohes neues Jahr heißt es eigentlich noch nicht, aber so heißt das Event. Hallo Just Dancer, feiere mit uns ins neue Jahr hinein. 2020 ist fast vorbei und deshalb möchten wir mit dir das neue Jahr feiern. Vom 30. Dezember bis zum 6. Januar veranstalten wir ein ganz besonderes Event, um 2021 zu begrüßen. Du fragst dich, wie wir zu feiern gedenken? A little party never killed nobody von Fergie ist ab dem 30. Dezember eine Woche lang kostenlos. Das heißt, wenn ihr Just Dance Unlimited nicht habt, könnt ihr das aber eine Woche lang kostenlos abdancen. Ja, dazu, ne? Aber was jetzt hier in diesem Video vorkommt und was mir viel wichtiger ist, sind die Songs, die eigentlich, und das ist echt faszinierend, ich wusste gar nicht, dass das wirklich so ist, aber anscheinend ist es so, es gibt bei Just Dance exklusive Songs für die jeweiligen Länder. Das heißt beispielsweise, nur Frankreich hatte diesen Song Flash in der Just Dance Version, nur Deutschland hatte den Song Juice, nur Japan hatte den Song USA und nur die Benelux-Länder hatten Dance van de Farao als Möglichkeit in Just Dance Unlimited zu tanzen. Jetzt haben wir alle die Möglichkeit, das zu tun. Ich habe keine Ahnung, ob das jetzt für immer dabei bleiben wird, aber ich gehe mal schwer davon aus, dass sie für immer drin sein werden, aber es ist halt im Zusammenhang mit diesem Event Frohes Neues Jahr kommen diese vier für alle in Unlimited. Und deswegen habe ich mir zwei von diesen Songs ausgesucht, um ja, mal ein bisschen zu zeigen, was da so dahinter steckt. Ob da vielleicht der ein oder andere von euch für euch dabei ist. Und angefangen habe ich mit USA von Da Pump. Viel Spaß. USA! USA! Chicano, 夜は昼間。 Come on.
Wie ihr gesehen habt, ich habe diesen Song definitiv nicht nur einmal getanzt. Diesen Song sollte man vielleicht mal ein bisschen üben. Und gut, dass ich mich dazu entschieden habe, den Song so ein kleines bisschen, beziehungsweise den Tanz ein kleines bisschen zu üben. Ich habe mich mehrere Male drin versucht, habe auch mal wieder auf Neustart gedrückt, damit die Moves einigermaßen passen. Hundertprozentig akkurat ist es dann am Ende nicht gewesen, aber gut, dafür müsste ich wahrscheinlich echt tagelang tanzen. Jemand von euch kriegt das wahrscheinlich schneller hin, aber ich mit meinen alten 31 Jahren kriege das nicht mehr ganz so easy hin. Und damit das Video überhaupt noch zustande kommt, muss ich mir ein paar kleine Abstriche ziehen. Aber einen Tanz, den ich vorher gar nicht geübt habe, den ich wirklich komplett blind getanzt habe, war Juice von Lizzo anscheinend. VIP made in einer exklusiven Choreografie. Flash habe ich getanzt. Mann, ich laber nur Müll. Von Bilal Hassani mit Sullivan Gwett und Paola Locatelli und Sundi Jules, bisher nur in Frankreich. So, das habe ich getanzt und zwar komplett blind. Der ist aber ziemlich einfach. Der ist tatsächlich ziemlich einfach. Da musste ich auch gar nicht vorher üben. Also ich bin froh, dass ich vorher nicht geübt habe und blind reingegangen bin, denn das war dann so aus. Bitteschön. Oh my God. Where are we? On met le feu sans avoir peur que tout le monde nous voit. Les jaloux parlent très fort mais on ne les cala pas. C'est sacré très fort qu'on est ouvert, on n'écoute pas. On ferme les yeux et suit le chemin doré pas à pas. La soirée nous appelle, envoie des messages. Tout le monde est prêt, on croirait voir un mirage. Ma clique et moi ce soir on arrive tous comme les rois. Les yeux sur nous quand on get it. Ensemble on shine. Tous les flash, flash, flash. Flashing on us, we feel the spotlight. Aber noch nicht alles mit diesem neuen Event Frohes Neues Jahr. Eine brandneue Playlist namens Frohes Neues Jahr mit Partyhits und unseren neuen lokalen Songs ist ebenfalls verfügbar. Das heißt, wenn ihr einfach in Just Dance in die Playlists geht, findet ihr die neue Playlist, wo verschiedene Songs drin vorkommen. Unter anderem eben diese vier neuen, beziehungsweise A Little Party Never Killed Nobody wahrscheinlich auch. Und das soll es jetzt von meiner Seite gewesen sein. Hat euch das Video gefallen, dann würde ich mich über eine positive Bewertung freuen. Und wir sehen uns bestimmt bald wieder bei Just Dance. Solange hoffe ich, dass ihr einen guten Rutsch in das neue Jahr habt. Lasst 2020 mit einem Knall enden. Auch wenn es vielleicht nicht im Sinne von Böllern draußen ist. Aber ja, nehmen wir es, wie es ist. 2020 war nicht das beste Jahr. Und wir lassen es einfach mal so
hinter uns, freuen uns auf 2021 und es wird bestimmt viel besser als 2020. In diesem Sinne, guten Rutsch, liebe Leute, und wir sehen uns im neuen Jahr.